Guten Tag. Hallo Leute, in today's lesson we will learn counting from 101 to 200 and some further topics. For example, wichtige Informationen im Texten verstehen, how to understand the important informations from the text, paragraphs and in the lines. For example, the W-Frage, wo, wie, was, wann and some mind map of a Lebensmittel. So let's start with Zahlen counting. Zahlen. So 101, ein, 100, 101, 102, 100, 2, 103, ein, 100, 3, 104, ein, 100, 4, 105, ein, 100, 5, 106, ein, 100, 6. So 101, 101, 101, 102, 102, 102, 103, 103, 103, 104, 104, 104, 105, 105, 105, 106, 106, 106. So we will go it further. 107, ein, 100, 7, 108, ein, 100, 8, 108, 109, ein, 100, 9, 1010, ein, 100, 10, 111, ein, 100, 11, 112, ein, 100, 12. So 107, 107, 107, 108, 108, 108, 109, 109, 109, 110, 110, 110, 111, 111, 111, 112, 112, 112. So next,
So 113 ein, 100, 13, 114 ein, 100, 14, 115 ein, 100, 15, 116 ein, 100, 16, 117 ein, 100, 17, 118 ein, 100, 18, 119 ein, 100, 19, 120 ein, 100, 20, 121 ein, 100, ein und 20, 122 ein, 100, 2 und 20, 123 ein, 100, 3 und 20, 124 ein, 100, 4 und 20, 125 ein, 100, 5, 125. So let's start. 113, 113, 113, 114, 114, 114, 115, 115, 115, 117, 116, 116, 117, 117, 117, 118, 118, 118, 119, 119, 119, 120, 120, 120, 121, 100, 120, 100, 120, 122, 100, 22, 100, 22, 123, 100, 23, 100, 23, 124, 100, 24, 100, 24, 125, 125, 125. And let's go it further. From 126 to 130 and from 131 to go further counting we will do in my next lesson. So
126, 128, 129, 130. So 126, 127, 128, 129, 130. So 126, 126, 126, 127, 127, 127, 128, 128, 128, 129, 129, 129, 130, 130, 130. So these are the countings, Salan. And next we will go for the further topic. So next we will go for a further topic. The paragraphan means the paragraphs and how to make sentences from it and their questions. For example, a paragraph. We will take up some paragraph for some Beispiel. Paragraphen. Marx Schmidt, zum Beispiel Mark Schmidt und sein Chef planen zusammen das Essen für die Woche dann geht er auf den Markt, er kauft Tomaten und Salat, er kauft Tomaten und Salat. Kartoffeln und Zwiebeln, Kartoffel und Zwiebeln braucht er auch. Dann kauft er noch frischen Fisch. Dann kauft er noch frischen
Fisch. Mark Schmidt arbeitet seit 2 Jahren. Arbeitet means Mark Schmidt arbeitet seit arbeitet seit 2 Jahren als Koch in dem kleinen Restaurant. In dem kleinen Restaurant. In dem kleinen Restaurant. Esszimmer. Esszimmer is the Name der Restaurant, is the name of the restaurant. In der Altstadt von Konstanz. In der Altstadt. Only in der Altstadt. Da gibt es jeden Tag ein anderes Fischgericht. Da gibt es jeden Tag. Da gibt es jeden Tag ein anderes Fischgericht. Ein anderes Fischgericht. Fische frisch aus dem Fische sind sehr frisch. Mark Schmidt und sein Chef planen zusammen das Essen für die Woche. Means Mark Schmidt and sein Chef means boss plan together das Essen. Die Lebensmittel means the food für die Woche, for the week. Dann geht auf den Markt. Then he goes to the market. He cooks tomatoes and salad. And Kartoffel und Zwiebel braucht noch. And he needs also the potatoes and onions. Dann kauft noch frischen Fisch. Then he purchase also the fresh fish. Arbeitet seit 2 Jahren. He works since 2 years als Koch, means as chef in dem kleinen Restaurant, in the small restaurant named Esszimmer in der Altstadt. Altstadt is the state in Germany. Da gibt es jeden Tag. There are each day ein anderes and means a different Fischgericht. Fischgericht means fish dish. Fische sind sehr frisch. Their fishes are very fresh. So in this paragraph, we will make some sentences and questions. For example, wo arbeitet Mark Schmidt? Wo arbeitet Mark Schmidt? Where Mark Schmidt arbeitet means where he does works. Mark Schmidt. Mark Schmidt. Mark Schmidt. Mark Schmidt means arbeitet. Wo arbeitet Mark Schmidt? Mark Schmidt arbeitet seit 2 Jahren als Koch in dem kleinen Restaurant Esszimmer in der Altstadt. So, wo arbeitet er? Er arbeitet seit 2 Jahren als Koch in dem kleinen Restaurant Esszimmer in der Altstadt. And next question is,
Was marked er auf dem Markt. What he does in the market. Er kauft. Er kauft Tomaten und Salat. Er kauft auf dem Markt Tomaten und Salat. Tomatoes and salad. And next paragraph is next paragraph. Suruk im Restaurant. Suruk im Restaurant wäscht Schild. These are the paragraph of first paragraph. Weiter paragraph means further paragraph. We will continue this paragraph. Wäscht Schild und schneidet das Gemüse Der Chef bereitet den Fisch zu. Der Chef bereitet den Fisch zu. Paula, eine Kollegin, mag das Dessert. Paula, eine Kollegin, mag das Dessert. Max mag seine Arbeit. Mark Schmidt mag seine Arbeit. Er sagt, Kochen ist mein Beruf. Kochen ist mein Beruf, aber auch mein Hobby. Aber auch mein Hobby. Aber auch mein Hobby. So, Suruk in restaurant, back in restaurant, he washes and he peels and cuts the vegetables. Der Chef bereitet den Fisch zu. Zubereiten is to prepare. It's the trennbaren Verben. We will learn it in further lessons. The trennbaren Verben. So der Chef, the boss, his boss, Mark Schmidt boss, prepares the fish. Paula, eine Kollegin. Paula is his Kollegin, means colleague. Mag das Dessert. She cooks the dessert. Mag seine Arbeit. He likes his work. Sagt, he said, Kochen ist mein Beruf. Cooking is my profession, but also my hobby. So these are the paragraphs. So let's make sentence and questions from this paragraph. For example,
Was macht er im Restaurant? Was macht er means was macht Mark Schmidt im Restaurant? So, Suruk im Restaurant. This answer is Suruk im Restaurant wäscht, schält und schneidet er das Gemüse. Er wäscht means he washes, peels and cuts the vegetables. So, next paragraph. So, next paragraph is Ich arbeite gern in einem kleinen Team. Ich arbeite gern in einem kleinen Team. Ich arbeite gern in einem kleinen Team und die Kollegen sind sehr nett. Und die Kollegen sind sehr nett. Kochen ist auch sehr kreativ. Kochen ist auch sehr kreativ. Das macht viel Spaß. Das macht viel Spaß. Ich probiere gerne neue Gerichte aus. Ich probiere gerne neue Gerichte aus. Ich probiere gerne neue Gerichte aus. Oft haben wir viele Gäste. Oft haben wir viele Gäste. Das ist dann echt stressig. Echt stressig. Und die Arbeitszeiten sind nicht toll. Und die Arbeitszeiten sind nicht toll. Ich arbeite normalerweise. Ich arbeite. Ich arbeite normalerweise von 6 bis 15 Uhr. Von 6 bis 15 Uhr. Von 13 bis 22 Uhr. Von 13 bis 22 Uhr. Am Wochenende muss ich am Abend oft noch länger arbeiten. Am Wochenende muss ich am Abend oft noch länger
arbeiten. Das ist natürlich nicht so schön. Das ist natürlich nicht so schön. Nicht so schön. Ich habe nicht viel Freizeit. Ich habe nicht viel Freizeit und wenig Zeit für meine Freunde. Und wenig Zeit für meine Freunde. So these are the third paragraph, how to make sentences and questions from it. So, wie findet er seinen Beruf? Wie findet er seinen Beruf means how he finds her work. Interesting or not interesting, Mark Schmidt. So, this question's answer from this paragraph is Kochen ist sehr kreativ, das macht viel Spaß. Means he likes his work. Sehr creative means very creative, and he had lots of fun with his work. So next question is wann arbeitet er when he works. So ich arbeite. He said, ich arbeite normalerweise von 6 bis 15 Uhr und von 13 bis 22 Uhr. So he works normally from 6 to 15 o'clock and from 13 to 22 o'clock. So these are the questions, W-Frage questions and their paragraphs, how to make sentences and questions from these paragraphs. So next we will go it further. So in this paragraphs we have used W-Fragen, for example, W-Fragen. W-Fragen sind wer, was, wann und wo and wie. Wer ist who, was ist what, wann ist when, wo ist wer, wie ist how. So wer ist who, was ist what, wann ist when, wo ist wer, wie ist how. So these are the W-Fragen we have learned in these paragraphs. So next topic we will go it further. So next we will make some mind map of a Lebensmittel. So let's start. Lebensmittel
Mind map. Lebensmittel. Essen. Getränke. Essen, Getränke. And in Geschäfte. And in Mahlzeiten means meals. So in Essen there are Brot, das Brot, der Salat, die Brotchen, and in Getränke das Wasser, die Apfelsaft, and die Orangensaft, and in die Geschäfte, in under Geschäfte there are der Markt, die Supermarkt, die Supermarkt, and die Bäckerei, and in Mahlzeiten means meals, das Frühstück, and das Brot, der Butter, die Marmelade, und die Banana, und letzter ist die Käse, means cheese. So these are the Mahlzeiten, Essen, Lebensmittel, and Geschäfte and Getränke, and they're under Brot, Brötchen, Salat, Orangensaft, Apfelsaft, Käse, Brot, Butter, Marmelade, Banana, and Frühstück. So these are the mind map. So these are the mind map. So that's it for today's lesson. Auf Wiedersehen.